Von welcher Zeitung waren Sie nochmal? 어느 날 대기업 회장 한스마이어의 살인 사건이 일어나는데 급하게 법정으로 들어가는 3개월 차 신입 변호사 라이넨. 그는 사건을 설명 들은 후 의뢰인을 만나러 가죠. Guten Tag, mein Name ist Leinen, ich bin Ihr Rechtsanwalt. Soll ich jemanden verständigen? Haben Sie bei der Polizei schon ausgesagt? 그런데 침묵으로 일관하는 파브리치오 콜리니. 콜리니에게 구속영장이 발부되었고 Ich beantrage mich, dem Beschuldigten als Pflichtverteidiger beizuordnen. 라이넨이 그의 국선 변호사로 선임되죠. In Ruhe bei der Haftvorführung. Bist du jetzt nervös oder was? Dein Mordfall klingt ganz schön aussichtslos. Immerhin hat er Hans Meyer umgebracht. Was? 사건의 피해자가 한스 마이어란 사실을 알게 된 그는 큰 충격에 빠지는데 Ich habe da noch eine Frage zu Jean-Baptiste Meyer. 한스 마이어는 라이넨의 후원자이자 그에게 아버지와도 같은 존재였고 개명 전 이름을 몰랐기에 그가 피해자란 사실을 전혀 알지 못한 것이죠. 또한 그의 손녀 요한나는 라이넨의 전 연인이었습니다. Ist der Mann nicht dabei? Er ist in London geblieben. Und du? Anna, ich habe eine Pflichtverteidigung bekommen. Ich verteidige den Mörder von Hans. Was? Ich habe mir das nicht ausgesucht. Also, du kannst so jemanden nicht verteidigen. 콜리니를 변호하기로 마음먹었지만 Der Tod ist männlich. 한스 마이어의 시체를 보자 마음이 무거워지는 라이넨. Drei Projektile, stark verformt. 한스 마이어는 세 발의 총상으로 죽게 되었고 사후 직후 범인은 그의 얼굴을 발로 뭉개버렸죠. Vorsatz sowieso. Herr Leinen, das läuft alles auf eine Mordanklage raus. 콜리니는 여전히 입을 열지 않았고 Sie könnten lebenslänglich bekommen. Wenn eine Tat emotional nachvollziehbar ist, dann kann das die Strafe mildern. Warum haben Sie es getan? 살인 동기에 대한 궁금증은 점점 커져만 갔죠. 존경받는 기업가이자 독일 십자 공로원장을 받은 한스 마이어의 사건은 언론의 집중을 받게 되고 Erst kein Museum, ab mit dir. 그의 장례식에 도착한 라이넨. 그리고 요한나의 오빠 필립의 묘지에서 그를 회상하죠. 드디어 첫 재판이 시작되는데 Und es steht für mich außer Frage, dass Sie uns folgen werden, wenn wir auf Mord plädieren und für den Angeklagten die Höchststrafe fordern werden. Ob Ihr Mandant sich äußern will. Mein Mandant, Bringen Sie bitte in das Mikrofon vor sich. mein Mandant möchte sich nicht äußern. Außer der DNA des Angeklagten. 검사가 법정 최고형을 요청한 가운데 사건의 모든 증거물과 정황은 콜리니가 범인이라는 것을 가리켰죠. Dann hat er gesagt, er ist tot. Er war irgendwie teilnahmslos. Das Auge links war zerstört und ausgetreten, Jochbein und Nasengerüst zerstört. Ist es leicht, jemandem das Jochbein zu brechen? Schädelknochen sind sehr stabil. Ich gehe davon aus, dass der Täter Hans Meyer mehrfach und mit voller Wucht ins Gesicht getreten hat. Wenn es so weitergeht, dann werden Sie im Gefängnis sterben. Wissen Sie, wie viel ich Hans Meyer zu verdanken habe? Er war der Einzige, der Zeit für mich hatte, weil meine Mutter neben ihrem Studium die ganze Zeit arbeiten musste. Und mein Vater sich verpisst hat, als ich 2 war. Mir ist das jetzt auch egal. Lebt er noch? Ihr Vater. Er lebt in Frankfurt. Sehen Sie sich häufig. Sie sollten ihn mehr sehen. Warum haben Sie ihn umgebracht? Ich möchte Ihnen keine Probleme machen, Herr Anwalt. 라이넨의 가족 이야기에 드디어 입을 연 콜리니.
Kann ich die Pizza da haben? Ich würde dann einfach mitfahren. Siehst du die Nummer öfter ab? Mein Wagen ist liegen geblieben. Komm. Und was machst du sonst so, wenn du keine Pizzas ausfährst? Studium. BWL, Nebenfach Italienisch. Klar, BWL, hätte man sich denken können. Du siehst auch nicht gerade aus wie ein Jurist. Türke, der Anwalt ist? 사건을 조사하는 와중에 마이어의 변호인 마틴거가 한 가지 제안을 하게 되는데 만약 콜리니가 범행을 자백한다면 과실치사로 검사와 협의가 가능하다는 것이었죠. Wenn Sie vor Gericht gestehen, dann wären das möglicherweise nur 7 Jahre. Mit guter Führung sind Sie vielleicht sogar nach 3 oder 4 raus. Ist mir egal. 하지만 콜리니는 이를 거절합니다. Ich mag nicht alleine sein. Mattinger hat gesagt, Colini hat gestanden. Es ist so gut wie vorbei. Walter P38. 발터피 38총이 살인무기로 쓰였다는 말에 무언가가 떠오르는 라인은 Hey, heute kann ich nicht alleine sein. Komm vorbei. 그날 밤 그는 한스 마이어의 집을 찾아가 서재로 향하는데 그곳에서 어릴 적 보았던 총이 발터피 38이라는 것을 확인하죠. Niemals ohne mich. Ich möchte, dass Sie sich das hier ansehen. Haben Sie so eine Waffe vor der Tat schon einmal gesehen, Herr Colini? Herr Colini, bitte. 콜리니의 살인 동기를 밝힐 수 있을 거라 생각한 라인에는 공판을 일주일 연기하기를 요청하는데 Das ist doch völlig lächerlich, was Sie hier versuchen. Das Verhandlungszimmer bitte. Der Prozess ist für heute beendet. Was für neue Hinweise. Sie haben 4 Tage. 그는 콜리니의 고향 이탈리아의 몬테카티니로 떠나기 위해 우연히 알게 된 피자집 알바생에게 통역을 부탁하고 연방기록보관소에서 한스 마이어의 자료를 챙겨 아버지를 찾아갑니다. Buchhandlung Leinen. Buena notte. 1500페이지의 자료를 4일 안에 모두 읽어야 했기에 서점을 운영하는 아버지를 찾아간 것이었죠. 두 사람의 사이는 어색했지만 아버지는 아들의 일을 도와주려 합니다. 콜리니의 고향 몬테카티니에 도착한 라이네는 그의 누나가 2달 전에 죽었다는 사실을 알게 되고 콜리니의 가족묘지를 찾아가죠. 그리고 콜리니의 지인 루케시를 찾아가는데 몬테카티니에선 과연 무슨 일이 있었던 걸까요? Außerdem sind da noch einige unschöne Dinge passiert. Und zum Wohle der Firma kein Wort zu Herrn Leinen. Das ist ein Klassiker. Habe im Abitur eine 1 vom Komma und er gehört dir. Ich war in Montecatini. Ich weiß, was passiert ist. Am 19. Juni 1944. Ich weiß es. Sie haben mir das von Hans gestern gesagt. Das ändert jetzt nichts mehr, das auf den Tisch zu bringen. Es ändert was für Colini. Wichtig sind nur noch wir. Ich will mich aus der Firma zurückziehen. Ich bringe das morgen vor Gericht. Nein, das tust du nicht. Hat er dich gebrieft? Fuck you, Kaspar! Was hast du denn gemacht? Glaubst du, ich habe nicht mitbekommen, wie du bei uns rumgestöbert hast? Ich bin Anwalt. Ohne den du heute im Dönerladen stehen würdest? 마이어 가족을 뒤로 한 채 콜리니의 변호에 최선을 다하기로 한 라인은 In welcher Funktion? Als Offizier der Waffen-SS. Haben Sie das gewusst? Sie nicht? Nein. 과거 한스 마이어가 나치 무장 친위대였던 사실이 밝혀지고 Also ich rufe den Zeugen. Claudio Lucchesi. Brauchen wir eine Übersetzung? Der Zeuge spricht Deutsch. 몬테카티니에서 온 루케시가 증인으로 참석하는데 Ihr Vater hieß Alberto Lucchesi. Ja,
Er wurde nach dem Krieg zum Tode verurteilt und hingerichtet. Noch 1945. Was wurde Ihrem Vater denn vorgeworfen? Kollaboration mit den Deutschen. Er war auch Dolmetscher. Name! Bitte. Sie brauchen keine Angst vor mir zu haben. Wie war sein Name? Hans Meyer. Ruhe, ich bitte mir Ruhe aus. 1944년 2차 세계대전 시 빨치산의 테러로 독일군 2명이 죽게 되었고 Für jeden getöteten Deutschen sterben 10 Partisanen. 10:1! 독일군 2명의 목숨값으로 20명의 학살을 지시했던 한스 마이어. Die Erschießung von 20 Zivilisten als Vergeltung für die 2 deutschen Soldaten. 그날 밤 그가 무작위로 선택한 지역 몬테카티니로 향합니다. Holt sie raus. Buonasera. Hallöchen. 19명의 이탈리아 주민들을 색출하고 Doch kein Kind! Wie heißt du denn? Fabrizio Collini. Herr Collini, wären Sie bereit auszusagen? Was ist dann passiert, Herr Collini? Nach meinem Vater gefragt. 마지막 한 명으로 콜리니의 아버지가 끌려가는데 Er ist kein Bandit. Bereit machen! Eine Reihe! Der Anleger! 19, 20. 그렇게 학살당한 콜리니의 아버지. Er hat Befehle befolgt. Die Nebenklage hat ums Wort gebeten. 곧이어 마이어의 변호인 마틴거의 발언이 시작되고 Diese Form der Vergeltung war übrigens nicht unüblich und wurde im Zweiten Weltkrieg nicht nur von der Wehrmacht angewandt. 전쟁이라는 특수 상황에서 독일군은 국제법을 준수했으며 보복행위에 여성과 아이를 제외한 사실을 강조하죠. In seltenen Fällen, ja. Ob Jean-Baptiste Meyer ein Kriegsverbrechen beging, das hätte ein Strafprozess entscheiden müssen. 또한 1968년 콜리니와 그의 누나는 한스 마이어를 고소했지만 고소가 기각되어 소송이 종료된 사실을 밝힙니다. Was passierte mit dem Antrag? Es waren furchtbare Zeiten. Sie, Herr Collini, haben einen unschuldigen Mann ermordet. Die heutige Sitzung ist beendet. Warum haben Sie mir das nicht gesagt? 너무나 불리해진 상황에 라이넨이 콜리니를 찾아가고 Lo so che per lei non è facile, Herr Anwalt. Mit einem besseren Anwalt werden Sie in 3 Jahren freier Mann. Das interessiert mich nicht. Ich will nur Gerechtigkeit. Welches Recht war auf seiner Seite? Welches Recht, Herr Anwalt? 그는 콜리니의 말에 과거 판결문을 샅샅이 살펴보는데 마틴거를 법사학 전문가로서 증언대에 세운 그는 한 가지 사실을 밝혀내죠. Können wir dann, Herr Verteidiger? Lassen Sie uns über Dr. Eduard Dreher reden. Einführungsgesetz zum Gesetz über Ordnungswidrigkeiten hieß es. Dr. Eduard Dreher war Urheber des Gesetzes. 나치 정권 부장 검사였던 드러 박사는 전쟁이 끝나고 처벌을 받는 대신 1951년 연방 법무부 장관이 되었으며 형법 개혁을 담당했습니다. 1968년 그가 만든 일명 드러법은 전쟁 중의 학살을 과실치사로 인정하여 20년이란 공소시효가 지난 사건의 가해자를 기소할 수 없도록 만들었고 사실상 그 법은 나치 전범들에게 면죄부를 주는 것이었죠. Wie viele kamen durch dieses Gesetz davon? Die hatten nun auch nichts mehr zu befürchten, richtig? 또한 마틴거가 그 당시 행정위반법 회의에 참여했던 사실을 들춰내는데 Sitzungsprotokoll.
Es war damals eine andere Zeit. Vielleicht sehen Sie das heute ja anders. Halten Sie Meyer für schuldig? Ist es gerecht, dass Meyer nie vor Gericht gestellt werden konnte? Es ist rechtens. Am Ende gilt es, das Gesetz zu achten. Und das Recht. Das habe ich immer getan. Und wenn Sie damals nicht den Mut hatten, dagegen aufzustehen, dann tun Sie es wenigstens jetzt. 그리고 떠오르는 그날의 기억들. Dieses Gesetz, war es gerecht? Dass Colini Selbstjustiz verübt hat, ist unbestritten. Aber war es gerecht, dass gegen Meyer keine Anklage erhoben wurde? Müssen wir Colinis Tat nicht anders bewerten? Jetzt wirst du lernen, tapfer zu sein. Jetzt wirst du lernen, Hans Meyer. Viva l'Italia! War es gerecht, Herr Martinger? Ist das der Rechtsstaat, an den wir glauben? 정의에 관한 라이넨의 질문은 계속되었고 Nein. Denn nach unserem heutigen Verständnis für Völkerrecht hätte Jean-Baptiste Meyer angeklagt und verurteilt werden müssen wegen eines Kriegsverbrechens. Richtig? Das ist so, ja. 마틴거는 끝내 한스마이어의 유죄를 인정합니다. Es ist vorbei. Die Toten wollen keine Rache. Danke. Bin ich das alles auch? Du bist, wie du bist. 그런데 판결을 앞두고 콜리니의 모습이 보이지 않았죠. 그렇게 판결 전날 스스로 목숨을 끊은 파브리치오 콜리니. Das Verfahren gegen den Angeklagten wird eingestellt. Kosten trägt die Staatskasse. Post. Fabrizio, vieni. 영화 콜리니 케이스는 페르디넌드 폰 시라흐의 소설을 원작으로 한 영화로 대기업 회장의 살인사건을 다룬 법정 스릴러 영화입니다. 침묵하는 피고인과 동기 없는 살인으로 보이던 사건이었지만 사건을 파헤칠수록 역사 속에 숨겨진 진실이 점점 드러나게 되는데요. 영화는 수많은 나치 전범들에게 면죄부를 주었던 드럽법을 밝혀내며 진정한 정의란 무엇인지 다시 한번 생각하게 만듭니다. 탄탄한 스토리와 높은 몰입감을 보여준 독일 법정 스릴러 영화. 지금까지 영화 콜리니 케이스였습니다.